Ja, das sage ich jetzt noch zum ersten Mal in einem Podcast. Sie hat können die Zukunft voraussehen. Also sie hat den Tod von Kennedy Jr. vorausgesehen. Meine Mutter ist, als ich 12 war, manisch-depressiv diagnostiziert worden. Und ich habe nachher dort die Welt nicht mehr verstanden, weil sie hat nachher müssen Medikamente nehmen. Sie hat Du bist dann 12 gewesen, gesagt. Genau, und sie hat immer wieder so psychotische Phasen gehabt. Mein Fehler war damals gewesen, dass ich irgendwie dann angefangen habe, der Wissenschaft zu glauben, obwohl ich irgendwie misstrauisch war. Weil sie hat, ja, das sage ich jetzt noch zum ersten Mal in einem Podcast, sie hat können die Zukunft voraussehen. Also sie hat den Tod von Kennedy Jr. vorausgesehen. Sie hat das auch in einem Gericht gesagt, in einer Gerichtsverhandlung. Ich weiß nicht mehr genau, irgendwo ist das gesagt worden. Sie hat das vorausgesehen und der ist nachher abgestürzt mit dem Flugzeug. Ich habe mehrere Theorien, wie sie das hat können voraussehen. Ist ja gleich mal.